Rostverwandlungsmittel, das Handwerker arbeitslos macht. Einmal behandelt, 30 Jahre keine Rostbildung mehr. Einfache Anwendung. Einfach auf die rostige Oberfläche auftragen und der Rost verwandelt sich in eine Grundierung. Es bildet eine dichte Schutzschicht, die Korrosion verhindert, ohne mühsames Schleifen. Deckel auf, direkt auftragen, verschiedene Farben wählbar, kratzfest, abriebfest und umweltfreundlich. Das Beste, keine Schwermetalle, ungiftig und geruchlos. Vollständig konform mit der deutschen REACH-Verordnung, garantiert. 30 Jahre keine Rostbildung. Ob hartnäckiger alter Rost oder neuer Rostbefall, alles problemlos entfernbar. Ideal für Eisenzäune, bunte Hintertüren, Treppen und alle Eisenprodukte. Kein Schleifen nötig, materialschonend und rostschützend. Verlängert die Lebensdauer von Metallprodukten. Sollte innerhalb von 30 Jahren Rost auftreten, erstatten wir das 10-fache. Nur noch wenige Stück auf Lager, jetzt schnell zugreifen.